Unter dem kalten Winterhimmel, während die gesamte Straße mit dickem Schnee bedeckt war, zitterte ein kleines Reh, als es versuchte, der Eisschicht zu entkommen, die sein Gesicht fest bedeckte. Bei jedem Schritt schwankte es, weil die Kälte seinen Körper gelähmt hatte und die Schneeschicht seine Augen bedeckte, was es fast unmöglich machte, sich zurechtzufinden. Verzweifelt legte der Hirsch seinen Kopf auf die schneebedeckte Straße und versuchte mit aller Kraft, das harte Eis zu entfernen, doch alle Bemühungen waren vergeblich. Aus der Ferne sah ein Mann, der auf einer nebligen Straße ging, diese herzzerreißende Szene. Er kam schnell näher, seine Augen voller Sorge und der Absicht zu helfen. Doch das Reh hörte das Knirschen von Schritten im Schnee und geriet in Panik. Er konnte nicht klar sehen, aber seinem Überlebensinstinkt folgend, drehte er sich schnell um und rannte weg, wobei er Fußabdrücke, vermischt mit kleinen Blutstreifen, von der verbundenen Wunde auf seinem Gesicht hinterließ. Die Verfolgungsjagd dauerte durch schneebedeckte Bäume und kurvenreiche Straßen. Als seine Kräfte schließlich allmählich erschöpft waren, blieb der Hirsch mit zitternden Beinen stehen. Diesmal spürte das Reh vielleicht die guten Absichten des Fremden, lag still und ließ ihn mit seiner warmen Hand den harten Verband von seinem Gesicht entfernen. Als die letzte Eisschicht fiel, stand das Reh auf, schüttelte sich, rannte dann in den weißen Schnee und verschwand augenblicklich. Der Mann stand schweigend im kalten Wind und erwartete nicht, das Tier wiederzusehen. Doch nur wenige Tage später, als er in seinem Haus saß und auf die weiße Landschaft blickte, erschien eine ihm bekannte Gestalt. Durch das Milchglas sah er eine vertraute Gestalt, ein Reh mit glattem braunem Fell, das auf Zehenspitzen zur Tür ging. Die runden schwarzen Augen funkelten, voller Zurückhaltung, aber auch ein wenig vertraut. Überrascht und bewegt hatte er nicht damit gerechnet, das Reh wiederzusehen, das Geschöpf, dem er in der Kälte geholfen hatte. Er stand auf, holte etwas Futter heraus und brachte es heraus, damit es den Winter über daran knabbern konnte. Von diesem Tag an erschien jeden Morgen, wenn die Sonne noch nicht aufgegangen war, das Reh und stand still vor der Tür. Wenn der Frühling langsam Einzug hält und die letzten Schneeflocken schmelzen, macht das Reh vor dem Hof nicht mehr Halt. Er machte einen weiteren entschlossenen Schritt durch die offene Tür und betrat zum ersten Mal das kleine Haus. Es gab keine Worte, nur eine stille Vereinbarung zwischen zwei Herzen, die einander verstanden. Die ganze Familie nahm ihn mit hingebungsvoller Liebe und Fürsorge auf. Nach und nach gewöhnt sich das Reh an sein neues Leben, satte Mahlzeiten, liebevolle Blicke und Wärme, die es noch nie zuvor gekannt hat. Der Hirsch ist kein wildes Tier mehr, das allein mitten im Eis lebt, sondern hat jetzt einen Ort, den er sein Zuhause nennen kann, wo er geliebt wird und wo er für immer bleiben möchte. Lieber Freund, vielen Dank, dass Sie sich die Zeit genommen haben, der Geschichte zu folgen. Vergessen Sie nicht, den Kanal zu liken und zu abonnieren, um uns zu unterstützen.